Salut zusammen, das ist Rufus, herzlich willkommen zu Episode 8 von Road to Commander. Und soll ich auch einen Bodenangriff wagen? Ich wage jetzt das mal. Das ist ja vorher recht gut gegangen. Ja, bei dir? Ja, gut, auf dieser Map. Wenn sie bei den Containern spawnen und einen Schalldämpfer hast, Habe ich nicht. Dann kannst du sie auch auseinandernehmen. Ja, ich bräuchte eher Fingerfertigkeit. Ja, das Aber jetzt schauen wir mal, wie das aussieht. Okay, wir sind am Verlieren. Ja. Jetzt gibt es zwei Arten. Jetzt kann ich mich mal konzentrieren und nicht gerade so einen scheiß Death kassieren. Jetzt spawnen wir aber wieder Container. Das ist einfach nicht das, was wirklich gut ist. Aber wir hoffen natürlich, dass das Blatt können reissen. Ja, entweder laufe ich jetzt in doppel auf Flagge. Dann weiss ich aber nicht, ob wir das schaffen, weil alleine schaffen wir es nicht. Gut, man muss einfach überlegen, gell? Der Helikopter bringt dir da auf diesem Land nicht gerade wirklich viel. Ja. Und wirklich Flaggen basierend wäre nicht schlecht. Ja, also ich glaube, der Tod ist vorprogrammiert, der Last ist vorprogrammiert. Ja, denke ich auch. Du könntest du aber auch einsetzen. Nein, den habe ich nicht gesehen. Ich habe auch nur zwei Punkte gesehen. Also, ich denke, dass sie das sind. Ja. Ich will eigentlich nicht verlieren, aber. Scheiße, ich hab gemeint, die hätte getötet. Ja, jetzt hast du. Wer bin ich jetzt am Arsch? Ja. Das ist ein bisschen mühsam. Ja, sogar da hat's Dragonfire. 3, 2, 1, ja. Ja, also willst du, wenn du von Anfang an so da drin bist, hast du kaum eine Chance. Ja, jetzt werden wir ein bisschen Spawn-Trap und so. Das ist schön. Ja, super. Ich denke, jetzt flankiere ich sie mal, jetzt haben sie eine Drohne. Ja, und dann sind eh schon alle wieder da. Gut, das ist schlecht. Das ist wirklich ein bisschen eklig. Aber man kann nicht alles ändern, halt. Nein, ich habe das Gefühl, ich kann gar nichts ändern. Sie haben einen Helikopter. Der andere hat es nicht mal geschafft. Du hast eine Vorbearbeitung. Die laufen alle an mir vorbei. Ja gut, ich verstehe sie selber nicht. Ja, jetzt werden wir triple capped, oder? Versuchen wir da mal ein bisschen Flagge zu gehen. Du Noob, du. Ja, jetzt hast du die Möglichkeit. Ah, ja. Wenigstens habe ich noch einen Teammate, der hilft, aber ja, jetzt ist er gegangen. Ja, man darf nicht schlucken, hä? Scheiß Last Stand Dings da. Jetzt wird's ja recht. Ah Mann, der Heli! Ah, ich kann mich runterholen. Aber nicht, wenn du so wild fliegst, man bist betrunken. Ah, jetzt ist er weg. Jetzt hast du noch Drohnen, weißt du nicht mehr, es gibt noch Punkte. Ja, Teammates, Mann! Muss wirklich? Nein. Ich reklamiere nicht. Ja, jetzt haben die schon wieder einen Heli. Ja, wenigstens ist es jetzt gerade fertig. Spielerisch mässig nicht schlecht, aber halt mit dem. Ja, wow, der andere ist 52 auf 7, Mann. Na gut, du hättest nur noch 32 gebraucht. Aber ja. Ja, wird ein bisschen schwierig. Also 28 auf 21, das ist vorprogrammiert, oder? Das sind einfach so Spiele, wo du dir musst überlegen, spiele ich jetzt extrem auf Subjective, versuche ich noch zu gewinnen, oder versuche ich irgendwie einfach das Beste daraus zu machen und... Was? Kann ich da mal einen Schalldämpfer drauf tun? Ja, machst du bei der Random-Klasse, ist gut. Gut. Steht da schnell am Ding. Ja. Weil ich finde da AK nackt ist sowieso immer am besten. Hackt ist eh immer gut. Eben. Was soll ich sagen? Eben ja. Entweder versuchst du dann einfach das Beste daraus zu machen. Oder zu gewinnen, aber das ist fast nicht möglich, weil du kommst schon gar nicht ins B rein und sobald du B einnimmst, hast du neun Leute, die auf dich fokussiert sind. Plus ein Helikopter. Ja, und bei B dort kann er dich ja abknallen. Eben ja. Wenn du offen. Und zu C hinter ist noch schwieriger zu kommen, also ja. Ja, vor allem hast du dort die ganzen Snipers, oder? Ja. Aber so ein Spiel spiele ich auch, wenn ich nicht aufnehme zum Beispiel, also wenn ich privat spiele, spiele ich das gleich fertig. Ja. Weil, ja, mir läuft es dann gerade gut. Wenn ich jetzt auch noch extrem auf den Sack bekommen hätte, dann ja. Die wahrscheinlich würde ich sagen, du, ist nicht unbedingt meine Schuld. Grob gesagt, aber. Ja gut, das ist jetzt der Vorteil, oder? Team Deathmatch. Da kann es dir ja eigentlich gleich sein, oder? Da kannst du eben, wie gesagt, das Einzelne kannst du es noch reissen. Ja. Gut, der andere mit 50 Kills, da wird schon schwierig, der hat die. Ja. Granate. Kannst auch nicht alles machen. Der andere ist gestorben, gut, weil das wird jetzt ein riesiger Gemetzel, sehe ich schon vor. Ist schon vorprogrammiert. Da oben kämpft es ab und zu wie eine Sau. Ja, wenn sie nicht rauslässt. Ja, ich lasse sie nicht raus. Ich würde gerne da drin bleiben. Und das mache ich auch noch sehr gerne. Only use me blade is here. Ja, der Heli hat er. Tipptopp. Was, hast du einen Helikopter? Ja, so können wir auch mal einen Heli holen. Das ist jetzt wirklich schön. Aber dass die der eine nicht tötet hat, ich glaube, der ist so verschockt, was macht der da Ich weiß drin? Ah, jetzt haben sie wieder einen Luftschlag, dementsprechend wahrscheinlich nachher wieder einen Heli. Aber eben vorher habe ich es, denke ich mal, auch nur geschafft. Weil ich da damit, wie sagt man? Hinter ist dann auch. Weil ich, ui! Ja, setzt ihn nicht. Oder auch nicht! Aber das ist gut, schau einfach, dass sie ihre Heli nicht reinbringen. Und du gehst gerade bombenmässig ab, Mann. Das ist sehr amüsant zum Zuschauen, muss ich gerade sagen. Dankeschön. Ich bin aber da. Hinter der Leiter. Recht, wie sagt man? Im Ghetto. Ah, der Tor ist es. Noch einer. Da oben, da habe ich eben nicht gesehen. Ah ja, wir haben ja noch einen Heli. Hast du nicht gerade rein? Ja, ich habe ihn gerade nicht gedrückt. Weil ja. Ich will da wirklich, wenn es geht. Ei, das ist vielleicht nicht gerade das Gescheitste gewesen, da mal schnell schauen, wie das Wetter auf dieser Seite ist. Weil es ist stürmisch. Es stürmt wie die Morgen. Ei, ei, ei. Wow. Ja, die Sniper kann ich langsam nicht mehr schmecken, weil das sieht einfach so verdammt einfach aus bei ihnen. Mhm. Und ich zwinge mir da irgendwie etwas ab. Du zwingst dir etwas ab. Man kann nicht alles haben. Triple Kill. Ja. Nein, Granate. Schnauze. So. Wo sind die? Können sie, glaube ich, ihre Ding drücken, wenn sie nicht täuscht. Ja, du bist so etwas von einem komischen Huren, tut mir leid wegen der Wortauswahl, aber nur ein dummer Motherfucker. Und Gott, verdammt, ich will da bombardiert von allem möglichen. Ja, von dir selber, ja? Ja, ich weiß. Ja, ich habe da so ein Pünktchen gesehen von mir da. Nein. Scheiße. Aber ja, die Sniper gehen mir wirklich auf den Sack hin da. Das ist schlimmer als Sacklis. Ich weiss noch nicht, wie das ist, aber ich glaube es. Da war da wieder nur Scheiße raus. Oh, schau mal auf. Seh nicht. Oh, das war wieder einer gewesen, der sich will zeigen. Hey, das ist, ich dachte, es mir. Falsch gedacht, hä? Ja, siehst du auf dem Radar? Ja, ich bin gerade an den oben dran konzentriert gewesen. Nicht, dass der mich wieder oben runterholt. Weil der sich campt dort oben. Aber das ist nicht so schlimm. Ja, für eins lange jetzt noch. Meinst Sicher, ja. Dann haben wir etwa eine Viertelstunde. Das heisst, Rufus, deine Runde. Du? Ja. Ich wünsche viel Spaß. Merci. Ich will jetzt auch mal ein Food geben. Du noch viel lernen von mir, du hast. Gut, ja. Aber eben, du hast auch nur, weil es Team Deathmatch war. Die Herrschaft hat das Ganze wieder völlig anders ausgesehen. Wann gehst Ich kann mal schauen, ob das da noch führt. Du? Aha. Und wir schauen hier mal. 32 haben wir gesagt, ja. Ja, ich glaube, Raketenwerfer ist eigentlich das einzige Nützliche. Obwohl wir bis jetzt Level 20 noch keine einzige Area abgeholt haben. Die Waffe haben wir auch schon lange nicht gespielt. Wieso, was haben wir gegen das Land? Das ist so ein geiles Land. Aber die Spawns sind echt grusig. Und dem suchen sie auch. Jo. Schauen, ob ich auch noch so gut zu gehen. Wo das letzte war 20:07 gewesen, aber es regt mich einfach auf, dass wir nicht gewonnen haben. Das ist lustig, Black Ops 2 hat mich extrem zum Objective Player gemacht. Früher habe ich einfach die SR-71, also das Blackbird geholt und so irgendwie mein Team unterstützt, wenn ich Hunde hatte und so. Aber seit Black Ops 2, YouTube, danke schön, finde ich Objective fast wichtiger als KD, ich weiß auch nicht. Es gibt den Job Slayer, der einfach, wenn sie alle verreissen, dann müssen sie selber keine Flagge mehr reinnehmen. Oder was für ein Game Mode auch immer. Ja, tschüss Rufus, ciao. Hör doch einmal auf, Mann, das ist unglaublich. Schnell ein bisschen warten, bis ich da wieder die Gesundheit habe. Wo ist er jetzt? Ja. Einer vor dem Dings, das finde ich geil. Hau ab, Teammate. Oh. Ja, einfach schnell reindrücken da, vielleicht klappt's. Sieht auch nicht schlecht aus. Das sieht nach Team Deathmatch aus, oder? Ja. Hey, aber Jungs! Ja, lauf schnell, da bist du gut. Bin eh tot. Gut, Daily hast du noch können holen, also. Ja. Ja, stylisch. Eine Leute Angst. Sehr schön. Ich habe den zuerst nicht gesehen, wegen einem anderen Namen. Ich finde auch, das hat jetzt so eine Sirene auf dem Rücken. Ja, ich denke schon. Ui! Hat die gerade Wir sind vertrauen. Nein! das Leben gerettet. Ich habe gerade Drohnen gesehen und Scheiße, Mann. Gerade bei dem. Irgendwann ist, glaube ich, nachher. Schon schade. Okay, ja, aus dem Spiel ist nichts gewesen, ne? Ich denke jetzt Distanz. Nicht schlecht. Ui, wo ist denn der gewesen? Keine Ahnung. 4:4, ja. Schlecht ist nicht. Nein, Mann. Ja, eben, das sind die Sniper. Es ist unglaublich. Und zwar alle mit dem ACOG. Ich weiss nicht, das solltest du verbieten, das ACOG. Hinten ist auch noch einer am Campen. Ja, es sind die überall, die Kinder. Jetzt kommen wir dann nicht mehr aus dem Spawn raus. Jungs, die müssen wir töten. Ah, ich weiss nicht, ob sie wissen, was das ist. Warte, da muss ich den mal P90 kommen. Das geht nicht. Ich bin mir nicht sicher. Jetzt bin ich mir nicht einmal mehr sicher, ob wir da gewinnen können. Vorhin hat es noch gut ausgesehen gehabt. Das Vorher ist hat es verdammt geil 190 auf 10 oder Und so. jetzt werden wir gerade anders fett ins Band gedrückt. Und jetzt mache ich das, was. Der ist wieder dort drin. Scheiße. Ja, es drückt recht. Ja, jetzt werden wir gerade recht. Jetzt warte ich einfach mal, bis ich da wieder mal einen klaren Bildschirm habe. Jetzt ist, glaube ich, schon wieder besser. Das Problem ist, wenn ich jetzt hier vorne schaue, dann habe ich gerade einen Ja, hast du einen Heli. Sniper im Kopf. Ja, den habe ich nicht. Ja, jetzt muss ich halt ein bisschen defensiver spielen, weil ich da nicht gerade will umgebracht werde von dem blöden Heli. Wow, geile Teammate. Oh, Hinten rum. Drei. Ja, aber jetzt haben wir wieder Punkte gemacht wie die Morgen im Bad. Macht's nicht schlecht. Der Heli ist weg, gell? Ja, ich aber eben auch. Sehr schön. Jetzt hoffen wir da, dass wir mal einen Heli haben können. Ja. Das wäre nicht schlecht. Nein, dann nicht. Da ist doch einer. Ja, kommt Wieso einer, sehe ich kommt da einer. nicht? Holy shit! Sehr schön. Kommt noch mal einer. Hey, mal immer die Sniper, ey. Wenn Hast sie du normale den Heli? Waffe haben, dann geht's, weißt du? Ja, der ist drin, ja. Wenn sie normale Waffe haben, dann geht's. Aber gegen Sniper habe ich keine Chance. Ich glaube, das Zeug. Ja, die huren Autos, das ist unglaublich. Jetzt habe ich mich nicht mehr auf die Seite bewegen. Hast du doch nicht so schönes Leben. Ich habe absolut keine Ahnung, wo die Leute sind jetzt gerade. Ja, Dann nur darauf gewartet, bis du das wegbewegst. Und ein Kill und dann sind wir schon fertig. Einfach jetzt blöd. Ja, Da. gewonnen haben wir. Ja, das ist das Wichtigste. Gut, das wäre Episode, was haben wir gesagt? 8. 8, glaube ich. Das wäre Episode 8 gewesen. Ihr seht, es kommt langsam schon besser. 31 auf 10. Ja. Ist gut. Und ja, wir wünschen euch noch Schönen Tag, Schönen bis Tag. zum nächsten Mal. Und bis zur Episode 9. Genau. Tschüss zusammen. Tschüss. Wir hoffen, dass es euch Spass gemacht hat und wenn ihr weiter auf unserem Kanal ein bisschen wollt durchstöbern, was eigentlich alles da ist, habt ihr unten links ein Video, und zwar die erste Episode von Diamonds Are Forever mit dem Sniper DSR 50 und unten rechts habt ihr Road to Commander Episode 7 vom COD 4 MW1. Damit wünsche ich euch viel Spass, schaut ein bisschen rein und man sieht sich im nächsten Video. Tschüss zusammen!